Herzlich Willkommen, hier ist User Paul mit einem kleinen Tipp. Die automatische Installation von SteamOS verändern. Nachdem die SteamOS-Installer.zip Datei auf einem FAT32 formatierten USB-Stick entpackt wurde, findet man diese Dateien und Verzeichnisse. Und die Installation von SteamOS kann stattfinden. Genaue Anweisungen sind hier aufgelistet. Beim Booten vom USB-Stick stehen nun drei Menüeinträge zur Auswahl. Einmal die automatische Installation, alles wird gelöscht, die Experteninstallation und der Rescue Modus. Bei der Experteninstallation geht man die Installation Schritt für Schritt durch. Bei der automatischen Installation hingegen geht alles automatisch. Und diese automatische Installation kann man beeinflussen. Vor der Installation verändert man einfach die Datei, default.preseed. Und der Inhalt sieht so aus. Und man macht die automatische Installation so, für das eigene System passend. Kurze Erklärung zu den einzelnen Punkten stehen als Kommentare in der Datei. Die Installation läuft mit dem sogenannten Debian-Installer. Erläuterung zu der automatischen Installation findet man auf dieser Seite. Die Links zu den genannten Webseiten sind nochmal im Infobereich zu finden. Das war User Paul von Open Screencast. Ciao und viel Glück.